Es isch e heisse Dag gsi. D'Sonne isch bald untere. Zara und der Jonas han d'Herdöpfel usg'no für d'Bella. Das gibt einen schönen Rückenweh. Komm her, häng jetzt nicht den Reich raus. Liefere, nicht laufere. Du nicht so scheinheilig. Machst ja nur wegen dem Glasse von der Bella. Fresssack. Hörst du, der Onkel Sammy? Mit dem Jupiter. So, Herr Hauptmann. Das war ein Tag gsi, hä? Und die Hitze. Ja, alles ist furztrocken und teuer und brennt im Schnutz. Oder, Fischer? Ah, ja, es brennt. Im Schnauz. Im Schnutz, Herr Hauptmann. Wer ist ja da noch auf dem Feld draussen? Das sind ja Zara und die Jonas. So, dann der Herdöpfel für Bella. Hä? Ja. Sie hängt den Weich raus. Der Rücken tut mir wirklich ein wenig weh. Schön, dass ihr der Bella helft. Gibt sicher ein Glasse nachher. Hä? Vielleicht. Hoffentlich. Na, aber es langt dann nicht. Hä? Es ist ja schon bald Abend. Also, ciao. Ciao, Onkel Sammy. So, jetzt hörst du auf, Fernsehen schauen. Da hast du etwas auf dem Weg. Jetzt gehst du noch ein bisschen an den See runter. Da. Mami, geht's noch bei dieser Hitze? Ging lieber ein bisschen spielen. Ja, du gehst doch sonst noch gern fischen. Fischen ist langweilig. Lass das! Die Finger weg! Es ist mir gleich, ob es langweilig ist oder nicht. Die Hauptsache ist, du machst nichts Dümmeres. Ciao! Rolli! Hat er ja etwas eingepackt, Bub? Nein, nein, Doris, ich komme nicht spät heim. Nein, nein. Oha! Wenn's läutet und schädert, gibt's Arbeit. Schopf brennt beim Bauernhof am Balz. Alles zum Einsatz bereit, Herr Hauptmann? Okay, los, ab wird die Feuerwehr. Ja, wo müssen echt die wieder her? Ist es echt schlimm? Mamma mia, ich weiss nicht. Fischen war gleich eine gute Idee gewesen. Also schauen wir mal, ob sie abbeissen. So, das Gewicht und da hätten wir die Würmer. Nein, jetzt haben wir erst den halben Kübel voll. Lass mal, hörst du? Ja, das Feuerwehrauto. Potz, Hagelfeuer und Rauch. Schaut einmal. Manne, an die Säck. Schlauch ausrollen und anschliessen. Sammy und Fischer an die Spritze führen. Alles parat? Hä? Herr Hauptmann, Schluch Eis, Wasser! Schlauch 1, Wassermarsch. Na, gute Mann. Das kleine Feuerli haben wir 1, 2 unter Kontrolle. Und da haben wir einmal mehr eine Arbeit tipptopp erledigt. Hat's noch genug Wasser, Herr Hauptmann? Was? Aha, au, oh. Der Wasserstand geht aber rassig runter. Brennt's noch fest? Ziemlich, Herr Hauptmann! Und mich letztes ein bisschen an, Herr Hau. Fischer, was machen wir, wenn wir kein Wasser mehr haben? Dann sucht man nächste Hydrant, Herr Hauptmann. Da umeinander hat sie keine Hydranten. Herr Hauptmann, keine. Ah, dann suchen wir einen Tollendeckel mit einer Wasserleitung und pumpen dort Wasser raus. Erlaubt mir, da hat's wieder eine tolle noch Wasserleitung. Wir sind mitten auf einer Wiese. Oh, Sterne 5. Keine Lust auf Würm, hä? Oh, jetzt super mega! Oh nein, Mist, der Krug, der Krug. So, jetzt haben wir's dann gelöscht, Herr Hauptmann. Ah, das ist gut, ja. Oha, jetzt ist der Tank aber leer. Oh, es kommt kein Wasser mehr, Herr Hauptmann. Wir haben es ja geschafft. Ich habe schon gewusst, dass es längt. Oh, jetzt haben wir aber Schwein gehabt, gell, Sie, Herr Hauptmann? Mir kommt grad Sinn. Ein bisschen weiter unten hat's noch einen Teich. Es ist gescheiter, wenn wir den Jupiter gehen füllen und dann noch mal einen Sprutz geben. Ja, zur Sicherheit. Ja, Ich habe auch gerade gedacht, zur Sicherheit alles noch mal abspritzen. He? Mann, ab die Maschine! So, Mann, jetzt schaffen wir am offenen Wasser. Zum Pumpen parat, Herr Hauptmann. Oh, hoffentlich ist es da mal ein Fisch. Nein. So. Oh nein, Mist, was denn jetzt wieder? Blöd. Hey! Ich hab gemeint, das sei ein See und nicht eine Badwanne. So, das langt. Aufhören, Mann. Gut gemacht. Aha. Der Krüppel da bringt mich gerade auf eine Idee. Hm. Hm. Oh, lässig, Onkel Sammy. Aber was sollte das eigentlich sein? Sammy seine Herdöpfelmaschine. Achtung! So, die Herdöpfel sind auszutun, der Kessel voll. Danke vielmals, Onkel Sammy. Hey, nimmst du uns gerade mit zu der Bella? Ja, ich glaube, wir können euch schon mitnehmen. Oder, Herr Hauptmann? Mal, mal. Und Sie können helfen, die Herdöpfel tragen, Fischer. Ja, natürlich. Okay, Herr Hauptmann. Nächster Halt beim Bellasagna. Einsteigen. Kommen die Kinder. Ich trage den Kübel. Und dann gibt's dann keine Klasse, oder? Rakete. Oder ein Korne. Oh, der Jupiter. Vielleicht kann ich mitfahren. Hey, hey, hey! So wartet doch auch. Oh nein, kein Fisch, kein Wasser und erst noch ein Jumpeln.